Jo, hallo meine lieben Zuschauer. Ja, ich hoffe, ich habe jetzt endlich die Ursache des Klapperns gefunden und es ist absolut kurios. Deswegen muss ich das jetzt kurz nochmal loswerden. Also, wir haben ja jetzt gesehen, ich versuche es nochmal kurz zusammenzufassen. Das Klappern ist aufgetreten, so ich habe an das erste typische gedacht, irgendwie Lager habe ich ausgeschlossen, weil die ja alle schon getauscht waren. Also habe ich noch auf Spurstangenkopf getippt, Spurstangen irgendwas Lenkgetriebe, Koppelstangen getippt, ähm, Fahrwerk hat Tesla selber getippt, als ich bei Tesla war. Und alle haben das überprüft. Also ich war bei Tesla, ich war bei einer normalen Werkstatt. Ich habe selber hier ein paar Mal geguckt. Wir konnten das Klappern nicht finden, aber es war pervers laut und vorhanden. Und in den Videos vorher müsstet ihr jetzt gesehen haben, wie wir das Fahrwerk erneuert haben. Wie wir die Spurstangenköpfe und Spurstangen erneuert haben, samt der inneren Spurstangenköpfe. Wie wir auf der Suche waren an allen Ecken und Enden, Bremsen, Bremsscheiben und so weiter, Radlager. Wir haben die Antriebswellen getauscht jetzt zum Schluss noch. Wahnsinn. Weil wir gedacht haben, okay, dann sind es vielleicht doch die Antriebswellen. Nein, das war es alles nicht. Ich habe euch doch, da gibt es auch ein Video, da habe ich diese Lager eingebaut hier, Hard Race. Von Hard Race Performance. Und tatsächlich von den hinteren, unteren Querlenkern vorne, diese Lager, die sind jetzt noch ungefähr 20.000 Kilometer schon kaputt. Ich möchte euch die jetzt noch mal zeigen, wie die original nagelneu aussehen. Und wir gucken uns die dann an, wenn ich sie hier jetzt gleich ausgebaut habe. Also, das ist ein Vollstahllager. Also Stahl gelagert, hier sind keine Gummis drin. Das hier ist eigentlich auch beweglich und das ist auch gleichzeitig das Problem. Ist natürlich jetzt noch sehr straff. Also mal gucken, ob ich vielleicht einen kleinen Bolzen oder sowas da habe, wo ich euch das mal zeigen kann. Jetzt Achtung. Jetzt hier reingehe. Naja, kriege ich jetzt nicht bewegt. Also das ist auf jeden Fall, die Buchse ist auf jeden Fall hier drin drehbar und beweglich, aber so sehr fest. Und Fakt ist eins, ihr seht hier oben dran, hier, ich hoffe das sieht man, seht ihr hier diesen Dichtgummi. Ne, der verhindert, der geht bis hier raus, der verhindert also, dass hier Wasser eindringen kann. Und wenn das Lager in der Zeit eingebaut ist, das ist ja so in der Position oder beziehungsweise so rum, in der Position, je nachdem wie rum es einpresst, ist es ja in eurem Lenker drin. So, und der Lenker, der macht jetzt hier, also der ist hier dran, geht hier so nach vorne, ich hoffe ihr könnt das sehen, und dann vorne an den Achsschenkel ran, das gucken wir uns gleich im Live noch an. Und der hat natürlich einen dezenten, ja wie soll ich sagen, Hebel nach unten. Und mit der Zeit wird es hier leichtgängiger und das klappt nach unten. Und es klappt mitsamt dem Lenker so weit nach unten, dass der Lenker hier oben am Rahmen anschlägt. Und gleichzeitig entsteht hier ein Spalt, weil der Gummi nicht, wie soll ich sagen, flexibel genug ist, um das zu schließen. Hier entsteht dann ein Spalt und es läuft, ich vermute, es läuft Wasser rein. Und die einzige Möglichkeit, das habe ich jetzt natürlich erst zu spät gerafft, das zu verhindern ist, das zeige ich euch dann, ich habe aus einem alten Autoreifen Gummischeiben rausgeschnitten, die sind also ungefähr so, was weiß ich, so dick, ja, so 10 mm. Und die passen genau hier oben drüber. Ich habe die so gebohrt, dass ich quasi oben eine Gummischeibe habe und unten. Das verhindert jetzt, dass der Lenker wieder komplett nach unten zacken kann. Und die haben hier oben das Lager öffnen. Somit hoffe ich, dass die diesmal länger halten werden. Wenn nicht, habe ich Pech gehabt. Die Dinger kosten über 300 Euro. Dann habe ich die einfach mal ins Sand gesetzt. Ich könnte mir zwar dann nochmal ach ja, die habe ich übrigens auf Garantie bekommen. Ich könnte mir zwar jetzt nochmal auf Garantie welche wahrscheinlich schicken lassen, dann nach einem halben Jahr oder Vierteljahr. Aber es ist ja nicht Sinn und Zweck, dass ich hier alle Fotzlang die Dinger austausche. Also von daher jetzt letzter Versuch und dann das sehen. Gut. Das war es jetzt erstmal zur Einleitung und jetzt hebe ich ihn hoch und baue die Dinger raus und ich zeige euch nochmal, wenn die ausgebaut sind, wie das Ganze aussieht.
So ihr Lieben, jetzt nehme ich euch mal mit hier um das Auto, dass ihr das auch gut sehen könnt. Schauen wir mal. Ja, ich denke, so geht's. Gut, wir bauen jetzt quasi den Lenker hier raus und ich kann euch gleich mal zeigen, was der Effekt ist. Ich habe da jetzt schon eine Plastikscheibe drunter gelegt, aber ihr hört, das quietscht und klappert, da ist auch inzwischen quietscht sogar noch. Und jetzt lösen wir mal hier vorne die Schraube schon mal. Das war glaube ich 22. Und 185 Newtonmeter. So, da brauchen wir auch einen 22 Schlüssel und wir brauchen einen Box für innen. So. Schauen wir mal. Also ihr habt hier einen Torx innen, ja, und da müsst ihr dagegenhalten. So, jetzt lösen wir den hier. Anzugsdrehmoment 185 Newtonmeter. Eigentlich muss nach jedem Lösen hier auch die Mutter getauscht werden. Naja, oder auch nicht. Also die löst sich nicht von selber bei 185 Newtonmeter und solange da keine Beschädigung dran ist. Die hat auch noch gute selbstsichernde Wirkung, das merke ich ja hier beim Aufschrauben. So, einmal. Ich hoffe, ihr könnt es sehen. Vielleicht noch ein bisschen. Also jetzt haben wir die hier gelöst. Jetzt können wir schon mal gucken. Jetzt kriegen wir das hier so schon raus. Ja. So. Also man merkt hier schon, das hat, warte mal, ich versuche. Hört ihr das? Also das hat mächtig Spiel schon. Also lösen wir jetzt die noch. Ich glaube, das ist 21. Oder? Mal gucken. Da ist von oben eine Mutter drauf. Ah, warte mal, ich muss mal gucken. Ich glaube nämlich, ja, das ist 21 gewesen, nicht 22. Ich muss die Hände nicht aufbauen. Die war jetzt noch gar nicht so fest. Die hatte ich aber auch noch nicht gelöst. Seit der letzten Spureinstellung ist natürlich möglich, dass die gar nicht mit dem richtigen Drehmoment angezogen haben, weil eigentlich kriegt die 153 Newtonmeter. Aber gut. So, jetzt ist das Ding schon lose hier. Jetzt kann man es mal rausnehmen. Und ja, also ich denke, hier sieht man das jetzt sehr schön, wie die zum einen, warte mal, wie
es jetzt hier zum einen schon durchgehangen ist, seht ihr das? Wie schief die Buchse hier drin ist und dass die sich auch in alle Richtungen bewegen lässt. Und wenn ihr jetzt mal guckt, wenn die weit ausschlägt, also wir sehen auch hier, hat sich schon der Rahmen in die Buchse eingearbeitet. Ja, hier ist er angestoßen immer. Und hier sehen wir, da ist auch schon Rost drin. Wenn ich die jetzt entfernt habe, werden wir die später mal aufsägen. Ich sehe gerade hier noch was. Seht ihr das? Hier sind schon die ersten Beschädigungen vom Gummi. Und ihr seht auch hier, das ist definitiv nicht dicht und da ist Wasser reingelaufen. Spricht nicht unbedingt für die Qualität, aber wir müssen gucken, wie es dann beim nächsten Mal ist. Ich gehe jetzt mal schnell in die Presse und versuche die Dinger wieder auszupressen. Und ich glaube, das wird leider gar nicht so einfach werden. Schauen wir mal, das wird spannend. Weil die haben so einen komischen Rand hier und ich kann die jetzt nur in die Richtung auspressen, aber ich muss ja hier gegendrücken und ich habe hier nur noch ganz wenig Luft. Seht ihr das? Und meinen Presskoffer gucken, ob ich da was Passendes finde. Also, ich sag bis gleich. Also, neue Buchse ist eingepresst. Was ich jetzt diesmal machen werde, ich habe mir aus einem alten Autoreifen mit Gewebe solche Gummipuffer raus und die klemme ich jetzt mit dazwischen. Die geben dem noch genug Möglichkeit zum Bewegen, aber verhindern, dass der Lenker wieder einfach so komplett sich durchhängen kann. Ja, da werden jetzt wieder einige aufschreien, um Gottes Willen, wie kann man sowas machen? Es ist jetzt einfach meine Meinung, dass das gut funktionieren wird. Und ja, es wird ja nichts an der Fahrzeuggeometrie oder ähnliches verändern. Von daher glaube ich auch nicht, dass das jetzt irgendwie kritisch zu sehen ist. Im schlimmsten Fall fängt das vielleicht ein bisschen das Quietschen an. Oder ja, dann kann ich ihn immer noch wieder hochheben und gucken, ob mich das nervt. Aber ich mache das jetzt erstmal so, dass ich die hier dazwischen klemme. Und dann bin ich mir sicher, dass ich auf jeden Fall nicht so ein Problem kriege wie beim letzten Mal, dass mir das am Rahmen anschlägt. So, hier mal gucken. So, das geht auch schön flutschend hier rein. Gut. Wo ist der Bolzen? Genau. Schon noch ein bisschen wegfahren. Das lassen wir so. Dann holst du hier durch. Oben die Mutter. Oh. Ja, hier kommt man ein bisschen schlecht ran. Ja. So, ich gucke jetzt, dass ich das Ding ungefähr wieder in die Position kriege, weil das megamäßig an der Spur Einfluss hat. Aber ich sehe ja, wo hier unten die Schraube war. Und da versuche ich die jetzt auch wieder festzumachen. Ich kann auch nicht sagen, warum, aber das hat hier schon ein bisschen Spiel. Also, so, aber so in etwa war das. Und ich ziehe das jetzt gleich mal ein bisschen an, dass ich das jetzt beim Einfädeln nicht wieder so. Gut, jetzt kann sich das hier nicht mehr so viel bewegen. Also ihr seht, es hat noch Bewegungsfreiheit, aber es kann nicht durchhängen. So. Muss ich nur sehen, dass ich den Kopf wieder reinkriege.
So. So. So, der Tausch an sich ist nicht so weltbewegend. Das kriegt man relativ schnell und einfach hin. Da machen wir kein Fett ran. Die Schraube soll, wenn es geht, schön fest bleiben. Da wollen wir kein Fett. So, ziehen wir das erstmal wieder vor hier. Und dann wird die hier vorne mit 183 Newton angezogen und die hinten mit 154. Ich mache da aber noch ein bisschen mehr, ehrlich gesagt. Das sind mega Bolzen und normalerweise verträgt der sicherlich auch noch mehr. So, erstmal voranziehen. Und jetzt holen wir uns noch Socks. Jetzt blöd. Drehen wir meinen Schlüssel und ziehen das Ganze an. Und dasselbe machen wir dann gleich noch auf der anderen Seite. Und auf der anderen Seite können wir mal gucken. Da hatte ich nämlich diese Kugelscheiben schon mal aufgebaut. Gucken wir uns jetzt gleich mal an. Jetzt seht ihr die. Sieht alles noch, also die sind jetzt schon ein paar 1000 Kilometer drin. Und ihr seht, zumindest schlägt hier nichts mehr an. So war der Plan. Das mache ich jetzt, ich tausche trotzdem natürlich das Lager noch, weil auch die Seite, wenn sie hier vorne lose geschraubt ist, klappert hier hinten drin. Unglaublich. Gut, wenn ich das auf der anderen Seite noch gemacht habe, machen wir mal eine Probefahrt. Und drückt die Daumen, dass dieser Klappermist endlich aufhört. Ich kann es nicht mehr hören. Leute, was soll ich sagen? Ihr seht mich glücklich. Es klappert nicht mehr. Es ist wiedersam. Keine Luft mehr in der Buchse. Wenn einem so viel Gewicht fährt, dann ist das ein lecker Gambert wert. Keine Werbung. Prost. Hervorragendes Bier. Nein, ich freue mich wirklich. Das Ding glaube ich nicht mehr. Ist alles schön ruhig jetzt. Jetzt kann ich ja endlich mal das neue Fahrwerk genießen. Und die neuen Domlager, die ich eingebaut habe. Und ich denke mal, wenn die jetzt nicht wieder kaputt gehen, die Lager, soll ich jetzt die nächsten Jahre erstmal Ruhe haben. Ich habe ja fast alles getauscht jetzt. Jo, wisst ihr was? Ich glaube, jetzt werde ich mich nochmal mit beschäftigen, dieses andere Lager aufzusägen. Dann zeige ich euch mal das Innenleben. Mal gucken wir mal rein, was an den Dingen kaputt war. Also, dann sehen wir uns gleich nochmal. Jo, Freunde. Also, hier haben wir das Lager. Und ihr seht, wie ich vermutet habe, innen komplett verrostet. Das Lager an sich ist aus Aluminium, der Außenmantel hier ist noch sehr heiß und innen, ich kann es gar nicht genau sagen. Nochmal, wenn es sich ein bisschen abgekühlt hat, kann ich es vielleicht mal bewegen. Also gut, das bewegt sich hier, das ist ein Kugelkopf, ja, der hier innen eingepresst ist. Hier haben wir die Dichtung. Oben auch. Zack. Und der hier, der Innenring, ist leider noch zu heiß, dass ich es anfassen könnte. Aber ihr seht schon, worauf es hinausläuft. Da, das ist alles, was so ein bisschen, was eigentlich das Lager ist. Ne? Aber hier haben wir einen Innenring, der irgendwie im Aluminium drin ist, so wie es aussieht.
und der aber schon verrostet ist. Und dadurch habe ich natürlich jetzt auch schon Spiel hier. Das scheint schon Stahl zu sein, aber das ganze Außengehäuse ist hier Aluminium. Also ist die Frage, was da zuerst Spiel gekriegt hat, der Ring oder die Geschichte hier. Auf jeden Fall ist jede Menge Wasser drin gewesen, das könnt ihr sehen. Vielleicht auch mal die Leute von Hard Race, falls sie meine Videos gucken. So sieht ein Lager nach 20.000 Kilometern aus. Ja, ist glaube ich nicht so ganz Sinn und Zweck der Sache. Man sieht hier auch, das war die Oberseite, also das Wasser ist eindeutig von oben hier eingedrungen und hat halt dafür gesorgt, dass das ganze Lager jetzt Kacks ist. Gut, das soll es gewesen sein für heute. Wenn es euch gefallen hat, lasst mir einen Daumen hoch da, abonnieren und so, wisst ihr. Und ich sage bis zum nächsten Mal. Ciao, servus, euer Marcel.